He olvidado todo. He olvidado todo, disculpa. Was machst denn du? Nächste Woche fangen noch die Ferien an und dann hat auch die Volksgeschule wieder Ferien und dann übe ich, was ich in sechs Wochen sage, nämlich he olvidado todo. Ich habe alles vergessen. Das kannst du ja auch jetzt schon ganz gut. Ja. Aber wolltest du nicht Französisch anfangen zu lernen? Doch, aber das heißt dann j'ai oublié tout. Guck mal, es gibt Französisch für Puffelmuffel. Das heißt, ich vergesse nicht alles, sondern ich bin total fit nach sechs Wochen? Genau.